Ohne Mathematik gäbe es keine Medizin. Nicht eine einzige Formel könnte berechnet werden. Deutsch wäre ein nettes Fach, aber Lesen ist ein Hobby. Die Welt ist Sprache. Im Sport, da müsst ihr den Kopf leer haben. Musik ist das Leben. Ideologie. Sprache. Musik. Sport. Die ganze Welt ist Mathematik. Der goldene Schnitt, die zahlt viel. Oh nein, unsere Welt sieht ganz anders aus. Verliebt? Ich bin überhaupt nicht verliebt. Je mehr du leugnest, umso klarer ist es doch, dass du es wirst. Achtung, Milan, nicht so viel träumen. Das ist lebensgefährlich. Wenn wir einen Freund hätten und du nicht, das wäre so blöd. Hey, Tobi. Hey. Hey. Man kann ja nicht alles haben. Man kann ja nicht alles haben? So ein Schwachsinn, wo steht das? Achtung. Achtung. Kein Typ der Welt ist es wert, dass man dafür eine Freundin stehen lässt. Sag mir, dass es richtig war, was ich gemacht habe. Es war richtig. Entferiert. Weißt du nicht mehr, wer sein da macht? Ich habe so ein schlechtes Gewissen. Ich bin so glücklich und ihr beide habt so ein Pech. Und wie vermehren die sich bei dir nicht gut? Du gehst vielleicht einfach ein bisschen schlampig mit ihnen um. Meine Fliegen sind auch vielleicht nicht so sexbesessen wie deine. Na so kannst du aber nicht raus. Du holst dir sofort eine Erkältung. Hier. Ich habe noch eine Jacke dabei. Wie kann einer so alt sein und dabei so jung aussehen? Sieht so süß aus. Du musst mal ein bisschen nachhelfen. Ich denke die ganze Zeit an Florian. Ich werde nie wieder jemanden anderen gut finden. Der Tag, an dem die drei Damen endlich einmal den Mund halten, ist so wahrscheinlich wie der Schnittpunkt zweier Paralleler geraten. Mama, unterschreibst du hier mal? Was denn das? Ich habe Schule geschwänzt und war mit Hannah beim Casting. Okay. Ich bin froh, dass ich geheult habe. Äh, geht. Franco darf nach 5 Uhr nicht mal mehr in mein Zimmer sein. Wenn meine Mutter denkt, sie wird Oma und dabei machen wir gar nichts. Freche Mädchen. Lass es immer so sein.